Oh mein Gott, oh mein Gott. Wir sind hier in Splügen und ja, am Aschermittwoch geht es hier so wild zu und her und das schauen wir uns jetzt an. Let's go. Oh shit. Wir mit dem Verein führen heute Nachmittag den Gschuri durch, die jungen, ledigen Männer, die dann eigentlich auf die Jagd gehen nach den ledigen Frauen. Wie war das gewesen, als junge Frau hier gejagt zu werden? Das pöpperlet. Man geht sich ja verstecken irgendwo. Marisa, ich traue dem nicht, wir verstecken uns. Er ist wirklich richtig am Schauen, ob er jemanden sieht. Ciao. Alter. Okay, das war eine scheiß Idee. Wie läuft das Bschuren ab? Das ganze Gesicht, wir Fasten, bestehend aus Öl, Ruß, Schuhwichse und noch ein paar geheime Zutaten, die wir nicht verraten tun, einreiben. Das willst du safe nicht im Gesicht haben. Und dann ist das Ziel, zum weiss zu bleiben, so lange als möglich. Aber man will ja nicht weiss heimgehen. Also bist du dich gerade am Verstecken? Ja, nicht mehr ein bisschen gruselig, wenn du die Glocke hörst. Du weißt, vielleicht kommt es, vielleicht nicht. Ich schiesse mir in die Hose, Marisa. Fuck! Nein! Ah! Oh mein Gott, oh mein Gott. Alter! Und bschuret ist sie. Aber der ist ja richtig in die Augen rein. Man will das so. Ja, eigentlich schon, ja. Das Splügen ist einfach anders. Von wo kommt das schwarze Anmalen? Eben Esche, Aschermittwoch und von dort her das Schuren, Bsuren ist quasi im altdeutschen Reinigen, das ist quasi mit, wie früher, wie man mit Esche gereinigt hat. Von dort her kommt das, ja. Und dann ist noch wichtig, wer denn einem bschurt. Vielleicht läuft da irgendjemand, der einem gefällt, mit. Und dann wehrt man sich noch ein bisschen. Man will ja auch Körperkontakt. Haben Sie denn auch Ihren Mann beim Bschuren kennengelernt? Ich bin nicht geheiratet. Ja, die alten Schachteln, das tun sie eben nicht mehr bschuren. Also wenn man bei uns auf Singlesuche geht, leitet man sich ein bisschen anders an, aber ist auch ein Versuch. Seit 2 Jahren hier in Splügen. Ja. Das heisst, du hast vorhin diesen Bschuri-Brauch nicht gekannt? Meine erste Gedanken war, ich muss helfen dieser Frau. Aber ja, ich verstehe diese Special Tradition. Wir haben Spaß, ein bisschen trinken. Wie geht's dir? Der Adrenalinkick ist voll drin. Was ist das für ein Gefühl? Ich warte eigentlich das ganze Jahr auf den Tag. Ah, du bist zuerst verkleidet gewesen? Ja, ich hatte da so ein Sauerstoffding gesagt und den Rollator dort hin. Dann sind ein paar sind an mir vorbeigelaufen und haben es nicht gemerkt. Das war es vom Bschuri-Mittwoch in Splügen. Es ist eine wilde Sache, es geht wild zu und her. Welche crazy Tradition sollen wir als nächstes abchecken? Schreib's mal in die Kommentare. Und wir gehen jetzt einfach schnell heim, weil bis jetzt sind wir nicht geschmiert worden. Komm Marisa, komm, komm. Jetzt einfach heimgehen. Ja, der Wahnsinn.